Boxenstopp am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Boxenstopp am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Dir geht bald der Sprit aus. Komm nächste Runde rein zum Tanken. Fang jetzt an zu bremsen. Stell jetzt den verdammten Motor ab. Wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Wir sind am Reparieren. Achte auf dein Startsignal. Und fertig. Los, los, los! Und fertig. Los, los, los! an zu bremsen. Wir sind am Reparieren. Achte auf dein Startsignal. Und fertig. Los, los, los! Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht.